Ciao zusammen, ich bin der Wi-Fi und heute spielen wir Mario Kart 8 Deluxe. Genauer genommen zocken wir heute Ballonschlacht. Das sind vier Runden à 2 Minuten und jetzt natürlich da ein bisschen hoffentlich geile Highlights von diesen vier Runden. Wenn du dich fragst, was ist das für ein komischer Kopf, wo ich jetzt da gesehen auf dem Kanal von Playvetia. Ja, ich bin ganz neu und genauso neu ist auch meine Wii U. Nein, nicht Wii U. Das ist ja nicht meine Wii U, sondern das ist meine Nintendo Switch, die neue Nintendo. Bisher habe ich eben nur auf der Wii U gezockt und die, die mich kennen von meinem Kanal her, die wissen, ich bin nicht wirklich der beste Mario Kart Zocker. Nichtsdestotrotz gebe ich wieder mein Bestes für euch und ich hoffe, ich kriege etwas Geiles her. Ich hab Feuer, komm, komm einfach mal Bölzner, Bölzner, jawohl, da haben wir ein paar geholt, yes! Ganze vier Stück und jetzt sind wir Erste. So soll's laufen. Vor uns haben wir jemanden da. Komm, zack, verwutschen, jawohl, verwutscht. Und einfach mal blind hinter werfen. Vielleicht haben wir auch noch da Glück. Leider nicht. Die letzten paar Sekunden laufen. Nein, komm, Bömbeli, einfach hinter werfen. Oh no, hoffen, oh, wir haben tatsächlich noch einen Goal. Die letzten paar Sekunden nochmal Bömbeli. Oh, aber da ist fertig. Wir haben jedoch sieben Bömbli zerstört und sind aktuell auf dem Platz 1. Yes! Ballonschlacht, Runde Nummer 2. Oh, zu früh gestartet. Vielleicht klappt es gleich mit meinem guten Start. Nein, natürlich klappt es wieder einmal nicht. Aber scheiß auf, wir haben jetzt hier ein paar vor uns. Aber das ist natürlich nicht so, wie es soll sein. Aber jetzt da, komm, bam, bam, bam. Und, jawohl, der hat es auch gebracht. Sauber. Da, bam. Haben wir einen verwutscht? Ja, aber auch uns hat es leider kein Bömbel hinterwerfen und hoffen. Nein. Oh, da vorne ist einer, jawohl, genau, ich habe es gesehen. Komm, bam, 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 bam. Nein, Bömbeli, hinter die werfen und jetzt haben wir einen, komm. Nein, wieder nicht. Da vorne haben wir endlich mal ein paar, aber komm mal einfach mal umschiessen und hoffen. Nein, gar nicht. Nein, sogar wir werden noch verwutscht. Scheiße. Da komm, Bömbeli hinter die werfen. Jawohl, das hat's gebracht. Sauber, geiles Bömbeli gsi. Okay, irgendwie haben wir jetzt einen verwutscht mit dem. Fuck, Luigi! Die letzten paar Sekunden laufen. Wir haben gleich das Krönchen. Wir sind wieder Erste geworden. Zwar mit anderen Punkten, aber im Gesamten führen wir aktuell mit 12 Punkten vor dem zweiten, der Mario mit 8 Punkten. Runde 3, wir sind wieder auf unserem Teddybär. Luigi's Mansion heisst erstmal die Strecke und kriegen den Start her. Na, wenigstens keine Explosion, aber gleich kein Turbo-Start und wir verlieren direkt am Start das scheiß Ballönli. Runter in das Getümmel und jetzt haben wir ein bisschen etwas. Kommt da und die haben wir, yes! Haha, der Nico! Aber der Wichser holt mich da. Nein, nein! Aber wenn er den Mario verwutscht hat. Oh mein Gott, aber ey, schon zwei Ballonchen. Nein, nur noch ein Ballon. Fuck you, Bowser. Und da haben wir das letzte Ballon auch gerade noch verloren. Auch wieder gegen den Bowser. Scheiße, das ist gar nicht gut. Okay, wir kommen nochmal rein. Hä? Das hat es aber vorher nicht gegeben. Und jetzt gibt's es. Kommen wir nochmal rein mit drei Ballonen. Und die fahre ich um, jawohl, nach Bowser. Siebte, hey. Aber im Gesamten ganz knapp mit 2 Punkten Vorsprung bleiben wir noch auf dem ersten Rang. Vierte und letzte Runde auf dem Kampfkurs vom Super Nintendo. Das verspricht pure Action und wir müssen richtig Gas geben und wir schaffen einmal endlich wieder einen Turbostart. Und da, ihr seht, das ist so nah zusammen, das Ganze. Da kann es so verdammt schnell gehen. Wir kriegen nur die Drecksbananelis. Oh, schau, das ist schön. Jawohl, da haben wir gerade zwei, drei. Da kommt Mario. Nein! Ich verwütscht ihn nicht, ich bin so schlecht. Oh, da, Luigi, komm, Luigi. Nein, aber der andere. Nein, der Waluigi holt uns. Der Wichser. Luigi. Wir haben die ganze Zeit von diesen Luigis umpölznet. Jetzt habe ich doch zwei können holen. Ah, Bömbeli hinter, vielleicht kriegen wir noch einen. Jawohl, der Koopa haben wir verwutscht. Yes. Na, da kommt uns einer entgegen. Komm, die holen wir. Jawohl, Bowser. Und nein, Daisy verwutscht uns. Oh, das wird interessant, das wird interessant. Nein, wir werden direkt verwutscht. Da, komm. Feuer, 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 Feuer. Einfach verwutschen, jawohl, irgendwas wie, aber wir Daisy uns auch noch verwutschen. Wir sind Erste, wir haben das Krönli. Und es sind die letzten paar Sekunden, die jetzt gerade laufen. Da nehme ich euch live mit. Meine Güte, wenn es euch gefallen hat, dann zeigen wir das sicher mal mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Da haben wir jetzt Abpfiff. Und wir sind Erste geworden in der letzten Runde und im Gesamten gewinnen wir auch mit 2 Punkten Vorsprung vor dem Baby Luigi. Yes! Was für eine schöne Glückwunschtabelle. Wir sind auf dem ersten Rang. Richtig geil. Und wenn es dir gefallen hat, Du möchtest noch mehr von Mario Kart 8 mit mir auf dem Kanal von PlayWC sehen, dann gib dem Video einen Daumen nach oben. Dann wissen wir alle, ihr möchtet noch mehr sehen. Vergiss nicht, noch den Channel von PlayWC kostenlos abonnieren. Und wenn du von mir selber noch mehr möchtest, auch sonst sehen, dann findest du natürlich auch meinen Kanal unten in der Videobeschreibung verlinkt. Klick da drauf, zieh meine Videos rein und wenn dir das alles auch noch gefällt, dann lass natürlich auch sehr gerne bei meinem eigenen Kanal auch noch ein Abo da. Das war's. Ich danke jetzt euch allen nochmal recht herzlich und wünsche euch somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!